Ja, herzlich willkommen auf Super HD View. Wie ihr sehen könnt, habe ich hier den WHD Soundwave angeschlossen, konnte ihn auch jetzt ausgiebig testen und muss wirklich sagen, das Gerät lohnt sich für den Preis, hat eine super Resonanz. Ich spiele euch jetzt einfach mal ein paar Lieder vor, also generell einfach mal ein Lied, wo halt Gesang drin ist, 'ne Gitarre zum Beispiel, ein bisschen Bass und dann könnt ihr euch ja selber ein Urteil bilden, wie euch der Sound hier von dem Gerät gefällt. Well, you left home the other night. I won't see you for a couple days, but I still leave on all the lights, and all your stuff is still in place where you left it. Ja, wie man hören kann, hört sich das wirklich alles wirklich gut an, ohne dass irgendwie Stimmen verzerren oder 'ne Übersteuerung, sage ich mal, stattfindet. Im Gegenteil dazu, also zu diesem ruhigen Lied, mache ich jetzt mal hier was an, was 'n bisschen basslastiger ist und dann könnt ihr euch das auch mal anhören. So, nun zeige ich euch ein klassisches Beispiel. Wenn ich das Gerät hochhebe, hört ihr, ist der Sound fast vollkommen weg. Man sieht nur, dass hier unten dieser kleine Ausgang ist, wo der Sound durch hinausgetragen wird und durch diese Vibration im Prinzip in den Tisch oder auf verschiedene andere Untergründe übertragen werden kann. Wenn ich das Ganze aufsetze, dann habt ihr wieder den vollen Sound. Ja, ich hoffe, euch hat dieses weitere Hands-on von dem WHD Soundwaver gefallen. Ich persönlich bin, wie gesagt, überzeugt davon. Es hat einen stolzen Preis von circa 50 €, aber dieser Preis ist dementsprechend angemessen, finde ich persönlich, denn man bekommt hier wirklich 'ne extrem sehr gut verarbeitete Qualität. Der Sound stimmt, man kriegt auch halt, wie gesagt, 'n USB-Kabel mit dabei, um das Gerät direkt aufzuladen. Ich persönlich bin von diesem Gerät überzeugt und kann definitiv klar sagen, das ist eine klare Kaufempfehlung. Ja, das war's auch wieder von meiner Seite aus. Bis dahin, macht's gut. Ciao, ciao.